Was ist los, Udi? Ganz sicher. Was ist los? Bist du nass geworden? Bist du nass geworden, mein Schatz? Ja, geh vor. Komm, lauf runter. Soll ich vorgehen? Nein, auf keinen Fall. Na, einmal trocken wischen. Trocken wischen. Ist das gut? Na, einmal trocknen. Einmal trocknen. Was regnet das auch so schlimm da draußen? Was regnet das auch so schlimm da draußen? Was regnet das so schlimm? So ist fein.